Herzlich willkommen, Freunde. Wir sprechen heute über unser Haus, wo wir bleiben. Wir haben unterschiedliche Häuser. Unsere Häuser sind eigentlich so unterschiedlich wie wir selbst. Alle versuchen ihre Beste eigentlich. Das Haus in ganz, anderes Schema, ganz anders soll es aussehen, damit die Menschen erkennen, damit sie auch eigentlich gemütlich fühlen. Wir versuchen, wir ändern das ständig. Wir haben neue Gebräuche und dann ändern auch das Haus demgemäß. Und es gibt ja zahlreiche Gründe, warum die Häuser ganz unterschiedlich aussehen. Vielleicht Wetter könnte ja der Grund sein oder vielleicht einfach ihnen gefällt etwas und sie wollen das auch bei uns sowas planen und dann haben sie ihr eigenes Haus. Es ist auch, es wurde auch gesehen, zum Beispiel mein Großvater hatte irgendwann ein Haus gebaut, aber ich sah, mein Vater war nicht für immer in demselben Haus. Mein Vater hatte dann auch ein eigenes Haus gebaut. Wir lassen eigentlich das nach dem Interesse so bauen und jetzt haben wir unser eigenes Haus oder haben wir mindestens ein Traumhaus. Wir würden das eigentlich auf jeden Fall irgendwann, wenn wir leisten können, wenn wir vielleicht einen guten Job bekommen, gut verdienen, dann werden wir das auf jeden Fall haben. Also Freunde, Sie sagen ja natürlich über Ihr Traumhaus. Wie sieht es und was alles würden Sie da haben? Natürlich Netzwerk, Internet würden Sie haben oder das wäre ein Bungalow, ein Reihenhaus, ein Hochhaus, ein Familienhaus, einfach Bauernhof oder und. Ich weiß nicht eigentlich, was Sie eigentlich geplant haben, aber Sie haben bestimmt im Kopf eine ganz schöne Image, eine sehr gute Vorstellung und dann fühlen Sie sich erst gut. Bitte schon, Freunde, wie sieht Ihr Haus, besser gesagt, wie sieht Ihr Traumhaus? Was würden Sie da alles haben? Ja, bitte, gerne. Ja. Guten Tag alle, ich möchte gerne über das Thema mein Traumhaus sprechen. Mein ideales Traumhaus wäre ein Haus, in dem ich mit meiner Familie leben kann. Ein schönen Balkon muss in meinem Traumhaus nicht fehlen. Es muss einen Garten haben, in dem man spielen oder Bäume pflanzen und genießen kann. In meinem Traumhaus soll sich wohlfühlen. Alle Räume sollten geräumig und luftig sein. Meine Haustiere sollten ihre Ecke haben. Ein gemütliches Arbeitszimmer ist in meinem Traumhaus ein Muss. Auch wenn das Haus nicht groß ist, soll es positive Energien ausstrahlen. Die Innenräume sollten gut geplant sein. In meinem Traumhaus muss es viele Pflanzen geben. Sehr schön, wunderbar. Das ist wirklich, es ist ja schon gut gesagt. In der Kürze liegt die Würze. Also das sollte Balkon sein, Garten sein, Raum genug, da die Kinder auch spielen können oder Arbeitszimmer sollte auch nicht fehlen und ich wohne dann mit der Familie zusammen. Das ist wirklich. Ein Haus ist nur Haus, wenn da Mitglieder, gute Atmosphäre,
wenn Mutter, Vater, Kinder alle zusammen leben, dann ist das Haus. Also Mutter ist eigentlich immer im Zentrum. Ohne Mutter geht es nicht eigentlich. Ja, richtig. Okay, nächste Person bitte. Ein Haus. Ja, gerne, Arya. Im Moment wohne ich in einem schönen Haus, aber das ist nicht mein Haus, das ist mein Vaters. Deshalb will ich mein eigenes Haus. Mein Traumhaus wird sowohl umweltfreundlich als auch tierfreundlich sein. Ich sorge für ausreichende Reflekting und Grün. Ich werde schöne Farben und Infrastruktur wählen und ich werde eine Bibliothek haben, auch weil ich gerne Bücher lese. Auch wenn mein Haus klein ist, habe ich kein Problem, aber es sollte ein schönes Garten geben und ich will besonders aufpassen, wenn ich meine Küche mache. Ich möchte, dass sie das Zentrum von meinem Haus ist. Zum Schluss muss ich sagen, dass jeder Tourist kommt, wenn sein Haus nicht so gut ist, wie er es möchte, aber es sollte Familie, Liebe, Unterstützung, Pflege und Entspannung geben. Danke. Sehr schön, wunderbar. Das ist wirklich toll zu hören. Also schöne Farben, Bibliothek, umweltfreundlich. Das ist wirklich toll. In meinem schönen Haus wohne ich dann, ja, ganz ruhig und gemütlich. Wirklich. Und als du eigentlich das sagtest, dann hatte ich auch gleich eine noch andere Vorstellung. In meinem Haus vielleicht wäre auch ein Desi-Kuh. Ja, also wir haben eigentlich eins da im Dorf. Aber Internet, besser gesagt, besseres Internet fehlt. Aber in meinem Traumhaus muss das auch sein. Also Internet muss man haben und alle auch moderne Einrichtungen. Damit ist, also die Stadt fehlt mir nicht. Wenn ich da alles habe, dann kann ich ja von ferne. Also ich muss dann nicht unbedingt in der Stadt wohnen. Von meinem Haus, das ist ganz entfernt von der Stadt. Von dort kann ich alles schaffen. Ich unterrichte zum Beispiel Deutsch, also da in meinem Studio im Dorf, da kann ich alles unterrichten. Aber wenn ich eine Pause habe, auch vielleicht 5-minütige Pause oder eine halbe Stunde, dann komme ich gleich draußen und dann bin ich ja in ganz anderer Welt. Dann muss ich nicht viel denken, Gedanken machen. Automatisch in der Natur. Da gibt es dann viele Vögel, also mich herum, meine Familie, Biogarten. Da kann man ja auch die Gemüse wachsen und ja natürlich viele Bäume und alles grün mich herum. Und Mutter ist da, Vater ist da, die Kinder auch dann genießen gleich die Natur. Sehr schön. Ja, gut. Ja, Freunde, eigentlich wir alle träumen oder wir haben schon, aber trotzdem, wir würden immer etwas extra haben. Wir versuchen immer das Besseres. Wir konzentrieren auf Besseres und dann wird das Traumhaus irgendwann. Ja, nächste Person bitte. Wie sieht Ihr Traumhaus? Was fehlt momentan und wann würden Sie sowas haben? Ja, Amitabh. Seit Kindheit habe ich einen Traum. Ich ein schönes Haus habe in einem Ort, der einen wichtigen Ort in der Stadt ist. Mein Traum war im Jahr 2008 erfüllt und seit dann haben wir ein schönes Haus in einem wichtigen Teil unserer Stadt. Wir haben
genug Ort im Haus, mein eigenes Zimmer, ein Zimmer, where mein Eltern Gott bieten, sagen wir Pujaghar auf in Indien. Und das gute Teil ist, dass ich habe einen Garten im Haus und jetzt, wenn mein Neffe im Ferien oder am Wochenende kommt, genießt er so viel im Garten und ich habe auch eine große Terrasse, in der kann ich auch laufen und ich habe manche Bäume, manche Pflanzen wachsen. Und ich glaube, dass heutzutage eine Kultur ist so viel auf Zuhause arbeiten. So ein Haus muss auch ein Zimmer haben, in dem man arbeitet. Entweder ist es eine Bibliothek, ein Studiozimmer oder ein Arbeitszimmer. Aber es ist auch wichtig, wenn jemand etwas studieren, lernen oder sich konzentrieren muss. So, jetzt habe ich nicht eine andere Bibliothek im Haus, aber ja, ein Teil meiner Zimmer habe ich, nutze ich als meinen Arbeitsraum. Und so jede Person träumt von ein gutes, schönes Haus. Und glaube ich, dass es ist ein sehr wichtiger Teil unseres Lebens. Ja. Alles klar, sehr gut. Dann ich denke, man will von zu Hause arbeiten heutzutage. Ja, danke Corona, dass wir solche Vorstellungen vielleicht zum ersten Mal im Leben konnten. Ja, wir konnten richtig vorstellen. Ich auch eigentlich. Jetzt habe ich das Gefühl, auch wenn vielleicht die Aussperrung endet, dann würde ich auch immer noch von zu Hause arbeiten. Wir würden hier eigentlich einfach gemütlich fühlen. Ja. Und plötzlich Arbeit und plötzlich zu Hause. Also wir müssen nicht eigentlich im Stau stehen und dann 50 Kilometer, 20 Kilometer jeden Tag Auto fahren und dann zurückkommen. Das konnten wir jetzt erleben, wenn wir das mussten eigentlich. Klar. Okay? Noch jemand bitte? Das ist so wunderbar, dass wir alle haben Traum. Wenn wir Traum haben, wenn wir träumen von etwas, dann kriegen wir auch irgendwann. Also, das ist auch schon gut. Und Shubham, was alles würdest du dann im Haus haben? Was für Haus? Oder hast du schon ein Traumhaus? Eigentlich, auch wenn wir schon ein Traumhaus haben, etwas fehlt immer. Wir denken, wir sollen also ein gutes Sofa haben. Wenn wir ein gutes Sofa auch besorgen, dann denken wir, jetzt wäre vielleicht noch passende andere Möbelstücke oder ein extra Küche vielleicht oder richtiger Balkon. Etwas wollen wir ja immer ersetzen. Gut, also Shubham, bitte schon. Ja, guten Morgen an zusammen. Heutiges Thema ist Traumhaus. Und jeder wünscht sich ein Traumhaus und Traumhaus ist kein Traum. Traumhaus bedeutet eine Begriff, wo man sich gemütlich fühlt. Und Traumhaus existiert nicht, aber wo wir jetzt momentan wohnen, kann es
Traumhaus von anderen Seite, aber wo jetzt momentan wohne und fühle mich gemütlich, ist mein Haus. Und meiste Menschen möchten sich vielleicht auf anderen Plätzen wie zu Hause fühlen. Aber wo man ist und wo man lebt oder wenn man ein gutes Dach auf über dem Kopf hat, dann das ist ein Haus. Haus ist nicht nur die vier Wände und ein Tür. Es ist nicht Haus, aber wenn in dem Haus gibt es die Familie, die für uns immer ist, dann wäre das Haus ein Paradies, ein Paradies oder ein gutes Haus. Und was sagt alle Comfort, Attraktivität und alle gemütlich Unterhaltungssachen, wenn wir zu Hause haben, dann dazu ist unser Traumhaus und solches Traumhaus finden wir nicht. Wir müssen Traumhaus bauen oder dafür Mühe geben, einen Traum zu verwirklichen. Und wenn man den Traum oder was für sich geträumt hat oder was für sich erwünscht hat, verwirklicht, dann erlebt ein gutes Leben oder er fühlt sich sehr begeistert oder er fühlt sich gelassen oder überfordert. Und im Traumhaus soll eine gute, kehrende, gute enge Beziehung haben, der Familie haben. Das ist sehr wichtig. Und Haus bedeutet nicht nur die Plätze, wo wir sitzen sollen oder nicht die gemütliche Unterhaltungssachen, damit wir sich immer unterhalten können. Aber Haus bedeutet, wo ist die geistige Ruhe finden kann. Wo ist die reiniges Wasser bekommen kann. Wo ist die frische Luft riechen kann. Das Haus wäre ein Traumhaus. Und momentan meisten von uns haben ein Haus. Und wo wir jetzt ist unser Haus. Und wir können es nicht sagen, dass es gäbe einen anderen Platz, wo ich ein anderes Haus bauen und verwirklichen meine übrig gebliebene oder halber gelebte Träume. Das könnte nicht passieren. Aber was passiert, dass momentan ich mit meinem Haus oder was ich habe, fühle ich mich gelassen und werde zufrieden mit meinem zurzeitigen Haus. Das wäre ein Traumhaus. Und natürlich die Natur bei mir haben ist ein Wunsch von vielen oder viele wollen ein Schwimmbad in unserem Haus haben oder wo man tauchen oder ganz ruhig schwimmen kann oder eine Bibliothek haben aber manche haben solche Sachen nicht bei zur Zeit oder findet keinen Platz dafür. Ich wohne jetzt ganz Mitte in der Stadt und gibt es kein Schwimmbad und gibt es keine Bibliothek, besonders in meinem Haus. Ich wohne jetzt nur in einem kleinen Zimmer, nur 2 Zimmer gibt es, 2 Zimmer, aber ich bin zufrieden, weil ich habe die Menschen, die immer für mich sind. Und ich habe die Menschen, die immer bereit für mich um mich zu kümmern. Das ist mein Traum. Ich habe keinen anderen Traum jetzt. In der Zukunft werde ich ein Haus und Haus werde in der Zukunft finden, natürlich. Aber wenn ich die nicht richtige Menschen oder enge Beziehung habende Menschen nicht haben, dann gäbe es keinen Sinn dieses Lebens. So, Traumhaus ist das für mich, wo ich momentan lebe und wo ich
damit ich mich gemütlich fühle. Vielen Dank. Yes, schon. Also, natürlich, Luxus und Gemütlichkeit sind ja wichtig, aber noch wichtiger sind die Menschen im Haus. Das Haus eigentlich bedeutet, sie können wohnen, wie sie leben. Ja, das ist dann natürlich. Es muss nicht eigentlich, also da richtige, immer also gefleckte Kleidungen oder eine Krawatte, das brauche ich nicht. Ich brauche Gemütlichkeit. Ich kann da sein, wie ich will. Und wenn die richtigen Menschen, wie Shubham also genannt hat, also richtige Menschen um mich herum, das ist noch wichtiger. Dann gibt es vielleicht dann gibt es also gute Beziehungen, die Menschen kümmern sich umeinander. Sie sind froh, sie sind dann, egal wie viele Mitglieder, aber sie helfen einander sehr gerne. Sie sind froh, wenn wir alle, wenn uns allen gut geht. Natürlich die Natur, Schwimmbad, Bibliothek, wir können hunderte Sachen nennen, was wir haben wollen. Aber die richtigen Menschen sollte über alles sein. Ja, ja, ja. Okay, nächste Person, bitte. Ein richtiges Haus, ein Traumhaus. Ja, kann ich? Ja, bitte. Fast alle Personen in ihrem Leben träumen von einem Haus. Auch mit dem Haus haben wir viele Erinnerungen und Gefühle, die wir immer erinnern oder mit anderen teilen, nach wir diese Haus oder Orte verlieren. Ich wohne in Indore, aber während dieses Pandemie wohne ich in Ujjain in meinem Haus. Ich glaube, nach dem Pandemie, wenn ich zurück nach Indore fahre, erinnere ich immer diese Zeit, weil Ujjain ist eine kleine Stadt und ganz ruhig und der Universität und Ujjain Engineering College liegt in der Nähe von meinem Haus und beide Orten haben ein großes Campus und das ist ganz groß und ruhig, in dem viele Personen aus verschiedenen Orten in der Stadt kommen und Spaziergang genießen. Auch der reine Fluss Shipra liegt nur halbe Kilometer von meinem Haus, obwohl der Brücke ist mehr als 1 Kilometer, wo ich fahre und der Fluss genieße und Sehenswert und eine gute Szenerie genießen. Aber ja, wenn ich in Mumbai war und in Indore war, erinnere ich auch immer auf diese Orte und glaube, dass die Menschen, die in kleinen Stadt wohnen, genießen ihr Leben mehr als die Personen, die in großen Stadt wohnen. So, es ist auch wichtig, dass wir, es ist nicht nur wichtig, dass wir ein großes oder schönes Haus haben, sondern es ist auch wichtig, wo in welchem Bereich oder in welcher Stadt unser Haus liegt. Ja, richtig, du hast recht. Also, wo wir eigentlich in der Kindheit gelebt haben, das bleibt immer in Gedanken. Und wir wollen immer wieder das besuchen. Das wird für uns wie ein Denkmal. Und zum Beispiel, wir hatten eigentlich also in der Kindheit ein Haus
Und später haben wir das auch eigentlich also verkauft, weil wir dann ein Haus im Dorf also neu gebaut hatten. Aber jetzt auch immer wieder, wenn ich also an dem vorigen Haus vorbeigehe, dann habe ich das Gefühl, das ist mein Haus. Also wir wollen eigentlich, dass immer diese guten Erinnerungen dabei haben. Wir vermissen das. Das was eigentlich, das war das Haus, wo wir unsere schönen Momente, gute Zeit, schlechte Zeit verbracht haben. Das bleibt immer. Aber trotzdem, wir können lebenlang vielleicht, wir würden nicht da leben. Mit der Zeit brauchen wir etwas Neues. Und dann die alten Häuser sind nicht genug. Und wir müssen ja neue leben, neue kaufen. Noch jemand bitte? Sagen Sie etwas über Ihre Träume. Tanja hat schon gesprochen, oder? Ja, vielleicht als erstes. Sirjan Adhikari ist auch vielleicht da. Raju ist auch da. Priyatos, Priyamvada, Priya. Sagen Sie etwas. Oder Muhammad Sahid. Wo Sie wohnen, sind Sie zufrieden mit Ihrem Haus? Natürlich, wir alle lieben unsere Häuser. Egal wie sie aussehen, wie groß oder klein sie sind. Aber wir würden immer was Neues haben. Ja. Hallo Sir. Hallo, Priya. Ja, Traumhaus, das ist eine sehr persönliche Sache. Und viele Menschen wollten im Stadt leben, im Zentrum leben, aber und die möchten alle Gerät. Aber ich habe gedacht, dass es fühle sehr positiv, wenn ich ein Haus in einem Berggebiet sehe. Ich möchte in der Natur leben. Heutzutage gibt es so viele Verknüpfungen in der Stadt. Und ich denke, dass wie wäre es, wenn wir ohne Internet, ohne Handy und diese Gerät leben mit unserer Familie. So, ich denke, dass wir müssten versuchen, dass in dieser Zeit wir sind in unserem Haus mit unserer Familie und es hat mit uns das gelernt, dass das Familie ist sehr wichtig für unser Leben. Und Traumhaus ist nicht ein Gebäude und eine Wohnung. Traumhaus ist sehr, Traumhaus braucht Familie und Kinder und Eltern, dann es wird die Traumhaus. Aber ich habe gedacht, dass wenn habe ich ein Traumhaus, dann es gibt eine Schwimmbad und eine Gymnastik, Fitnessstudio. So, und ich denke, dass auch dass im Gebiet wie eine in der Uttarakhand oder in der Himachal Pradesh im Berge gibt es sehr schöne Häuser und dann vielleicht sehr glücklich, wenn ich gehe. Danke. Aha, sehr gut. In Himachal, in Kashmir, in der Schweiz, so schon eigentlich. Schon wenn wir daran Gedanken machen, haben wir also ein herrliches Gefühl. Klar. Okay. Ja, Muhammad Sahid, würden Sie auch dazu was sagen, wo Sie wohnen? Woher Sie kommen? Ja, Freunde, also keine Panik, keine Angst.
einfach könnten Sie sagen, was Sie im Kopf haben. Hier haben wir ganz freundliche Atmosphäre. Jeder kann sagen, Sie sollten Plattform genießen. Haus müssen Sie selbst besorgen, aber hier können Sie ja einfach frei sprechen, wenn Sie wollen. Ja, bitte. Wenn wir eigentlich über ein Haus sprechen, dann teilen wir einfach die Ideen. Und wenn die anderen Menschen die Ideen hören, dann träumen sie auch dann von sowas. Zum Beispiel jemand hat über diese modernen Einrichtungen gesprochen und dann hatte ich gleich auch das Gefühl, oh ja, das hätte ich auch aber vielleicht besorgen können. Daran hätte ich auch ja immer gedacht. So bekommen wir auch dann neue Ideen von Freunden. Immer mehr Menschen wollen, Jugendlichen besonders, in einer Stadt wohnen. Da haben sie alle aktuellste Einrichtungen. Ein Fitnessstudio oder ein Disco, ja vielleicht Konzert, Kino, alles. Und ja, große Firmen. Sie sehen uns an. Wir brauchen das alles eigentlich. Aber wir können vielleicht auch heutzutage vieles im Dorf oder in Bergen, in der Natur besorgen. Nicht alles, aber dann, wenn wir vielleicht ein bisschen Kompromisse schließen können, ja, man muss entscheiden, was eigentlich man braucht. Alles können wir nicht. Wir müssen also vielleicht auflisten, was ist mir wichtig und was ist mir wichtiger. Dann hilft es zu entscheiden. Ja, Universal Mind. Bitte schon. Guten Tag, Sir. Guten Tag. Meine Traumhaus ist in der Nähe von Strand, Sir. Ich musste am Strand wohnen, weil es so schöner ist. Sind Sie Journalist? Meine Traumhaus ist sehr modern aus. Es ist aus Stein und Holz gebaut. Es ist dreistöckig, damit es mir gut sehen kann. Ich brauche einen großen Garten mit Schwimmbad. Das Haus hat große Fenster und alle Zimmer sind heller und aus sehr groß. Ein dort Treppe tut nach oben zu Haus Schlafzimmer. Schlafzimmer ist moderner. Und nördlich ist ein Badezimmer, damit meine Schwester mich nicht angreift. In der meinen Schlafzimmer hat ein Computer, ein Schreibtisch, ein großer Vacuum, einen kleinen Bildschirm, Kasten und ganz viele Kleiderschränke an einer Wand. An der Wand hat ganz viele Let's Do Lebensposter und viele Fotos. Zwei große Schreibtisch öffnen zu einer Terrasse. Danke. Sehr schön. Und woher kommen Sie? Wo wohnen Sie gerade? In Bihar. Alles klar. Wo genau? Wo in Bihar? In Gaya. In Gaya. Alles klar. Und wie heißen Sie? Universal Mind? Ich heiße Brijkishore Kumar. Brijkishore. Okay. Das ist wirklich eine super schöne Vorstellung, was Sie gerade gesagt haben, mitgeteilt haben. Sie haben so klar, also ein Schlafzimmer, ein kleines Bett, ja, großen Schreibtisch. Also das ist wirklich toll. Wir haben etwas ganz klar vor. Und dann schaffen wir auch, natürlich, wir haben ein Haus, wo wir genug Platz haben, wo vielleicht die Kinder auch spielen können,
wo, wenn es schlecht, also wenn das Wetter schlecht ist, da ist es immer noch alles bequem, ja, gemütlich. Das brauchen wir. Aber ja, direkt vielleicht Sonnenschein sollte auch erreichen. Wir können das auch genießen. Ein Dachhaus oder eine Wohnung, wo genau, ja, welches Stock, das alles kann man vorstellen. Sehr gut, wunderbar. Ein modernes Haus mit Computer. Okay, nächste Person bitte. Sehr gut. Nilkamal ist auch da, sieht. Würden Sie auch heute sprechen? Jeden Tag ein bisschen sprechen bringt uns weiter. Dann schaffen wir Schritt für Schritt alles. Bitte schon. Ja. Ja, bitte. Tanja ist da. Und dann sieht auch. Okay, Tanja. Guten Tag alles. Heutiges Thema ist Traumhaus. Im Leben hat jeder seine eigenen Traum, egal ob es Autos, Häuser oder seine Karriere geht. Die meisten Leute, die ich kenne, träumen davor, die größten und luxuriösten Häuser zu haben. Aber ich war immer mit meinem zufrieden. Mein Haus ist jeder eine winzige Wohnung nach einer Herrenhaus, sondern ein schlechtes, gemütliches Haus aus braunem Backstein mit weißen geschnittenen Türen. Der Vorgarten ist mit schönen Blumen geschmückt, Rosen, Lilien, Dahlien und viel mehr. Meine Mutter pflanzt sie meistens. Sie sagt, Blumen sind eine Muss und eine Vollkommenheit der Natur und sie geben den Menschen viele Decke. Und es spielt keine Rolle, ob sie reich oder arm sind. Sie geben ihnen eine wunderbare Welt, die sie glücklich macht. Es macht sie und unsere Nachbarn auf jeden Fall glücklich. Danke, das war alles. Sehr gut. Wunderbare Welt und Umwelt. Gute Atmosphäre nebenan. Gute Nachbarn. Schöne Umgebung. Und Pflanzen, Blumen. Natürlich die Natur. Das ist ja sehr wunderbar. Ja. Und die Mutter liebt auch Blumen und Pflanzen wie ich. Das ist ja noch schon. Dann muss ich nicht viel eigentlich schaffen. Allein. Die Mutter schafft auch mit. Okay. Jit ist auch da. Ja, Jit. Guten Tag alle. Guten Tag. Heutige Thema ist mein Traumhaus. Meine Eltern hat mir immer gesagt, dass bevor mein Geburtstag zogen sie nach Delhi um. Wir haben ein eigenes Haus in Delhi. Jetzt, wenn ich an meine Kindheit denke, ich merke, es waren so viele Orte überall. Großes Haus, wenige Leute und Lärm. Aber Delhi ist jetzt sehr überlaufen. Deshalb ich möchte mit meiner Family umsehen. Ich habe schon mit ihnen diskutiert und sie stimmen zu. Mein Traumhaus sollte also irgendwo in Hill City sein. Es sollte mit modernen Amenitäten gebaut werden und auch genug Platz für alle Family-Mitglieder und Gäste zu haben. Es sollte einen Garten für die Kinder zum Spielen haben. Auch sollte es Grün und Natur um ihn
Kleidung haben, so dass wir frische Luft und Vögel klingen hören morgen. Auch einen Wasserfall oder Fluss in der Nähe haben könnte. Das ist alles. Sehr schön. Also Fluss, Haustiere. Haben Sie eine Katze? Das haben wir gehört im Hintergrund. Nein? Ja, ich habe zwei Katzen. 2 Katzen. Alles klar. Also Sie sollten auch da sein, na? Im Traumhaus. Klar, richtig. Das ist eigentlich sehr wichtig. Diese kleinen Tiere oder Kinder, sie machen die Umgebung ganz richtig gut. Also ich würde auch eigentlich in einem Haus wohnen, wo meine kleinen Kinder auch richtig, also genug Platz haben. Gerade habe ich gesehen, mein kleines Baby, er ist heute Hanuman geworden eigentlich. Er hat gerade gezeigt, also sein Gotha. Also ja, manchmal will der Bhim oder Superman oder alles. Also wo diese Kinder auch genug Platz haben und dann richtig genießen. Das ist ja auch wichtig. Das ist wichtig. Even, ich habe gesehen, heutzutage, Leute nicht haben zu große Häuser und Platz zu spielen. So. Ja, trotzdem kann man ja zufrieden sein manchmal, wenn man die Atmosphäre richtig schafft. Klar. Das ist wichtig. Aber ja, auch es gibt Menschen, die großes Haus haben, aber trotzdem sie also kommen nicht klar miteinander und dann genießen ja nicht vielleicht zusammen sein. Also das Haus bedeutet nicht nur Gebäude und Einrichtungen, aber wie Shubham gesagt hat, die Menschen, ja, wir haben gute Beziehungen und wir genießen diese kleinen, großen Momente zusammen und wenn also jemandem nicht gut geht, dann sind wir immer da. Wir stehen immer verfügbar und dann helfen natürlich gegenseitig einander. Ja. Dankeschön. Bitte schon, sehr gut, sehr gut. Heute hast du zum 2. Mal gesprochen und ab jetzt sprichst du vielleicht jeden Tag. Das ist toll. Das ist, Ich probiere. ja. Das ist eigentlich auch das Ziel der Gruppe. Ziel German Speakers Club, ja. So motivieren wir auch einander. Danke. Bitte schon. Noch jemand? Wer würde dazu was sagen? Egal wie viel Sie sprechen, aber wichtig ist, dass Sie auch mitmachen. Sie auch also etwas sagen, wenn möglich wäre. Also das ist auch nicht muss, aber ja, manchmal schon. Dann kommen Sie Schritt für Schritt jeden Tag weiter. Okay? Priya. Ganesh, Ja. Bitte schon, Priya. Gerne. ich versuche über es zu sprechen, weil ich das Thema kannte. Mein Traumhaus ist im Himmel. Nach mir ein Haus voll von positiver Stimmung, Happiness, gutes Essen, alles Familienmitglied leben zusammen. Aber Gegenwart, niemand wollen einfaches Leben. Alles wollen Leute leben. Daher haben die Menschen ihr Leben kompliziert gemacht. Danke. Sehr schön. Zusammenleben, glücklich leben. Wir haben eigentlich im Laufe der Zeit unser Leben kompliziert gemacht. Das muss nicht so sein. Vielleicht können wir einfaches Leben führen. Das ist dann auch noch, wenn das Leben eigentlich einfach ist, dann führen wir auch ein gesundes Leben an also allen Etappen. Ja, sehr gut. Danke. Bitte schon. Noch jemand? Shonu, du bist auch da. Bitte schon. Hello, Sir. Ja. Und dann Samir vielleicht. Ja, Okay, das Damian. guten Tag. Heutiges Thema ist mein Traumhaus.
leider mein Traumhaus ist noch ein Traum für mich. Ich möchte mein Traumhaus bilden. Ich will im Dorf wohnen und da finde ich ruhig grün und sehr gemütlich kann ich leben. Im Dorf erfahren wir, dass die Leute von Dorf ist auch sehr gut. Sie sind freundlich und im Dorf gibt es eine gute außerliche Umgebung und wenn man in einer guten Umgebung ein Traumhaus bilden möchte, ich möchte auch da mein Traumhaus bilden. Mein Traumhaus ist nicht groß und nicht klein. Es gibt ein Haus, da finde ich, da kann ich mit meinen Familien gemütlich leben kann. Ich mag mit Familien leben. Ich möchte mein Traumhaus wie ein Paradies einrichten. Da wohnen die Menschen mit einer guten Ausdruck, guter Aussehen. Man könnte ihre fröhliche Leben. Haus soll, ich glaube, das Haus soll eine schöne sein und auch herum uns Haus auch schöner die Leute und Haus sein, weil es gibt ein schönes Haus und herum das Haus die Leute ist nicht gut. Die Leute von Nachbarn immer stürzen, ich mag diese nicht. Ja, das ist alles. Ja, schon wunderbar. Also wenn Sie das eigentlich alles sagen, dann erinnere ich mich an eine Redewendung, Gleis und Gleis gesellt sich gerne. Wir sind normalerweise zufrieden in einer Umgebung, wo wir einmal waren eigentlich. Ich bin zufrieden mit meinen Menschen, die meine Sprache sprechen, sie meine Gefühle verstehen. Also zum Beispiel meine Nachbarn, meine Bekannten, Verwandten, Familienmitglieder. Und nur dann ist das Haus auch eigentlich so beliebt. Sie besuchen mich und ich besuche sie. Und wir verstehen einander, wir kommen klar. Also das ist eigentlich ein richtiges Zusammensein, natürlich. Und deshalb hast du gesagt, vielleicht immer wieder habe ich gehört, du sagst, im Dorf geht es mir besser, weil die Menschen, die wie du denken, sind da. Und es ist nicht einfach, also an einem neuen Ort so einfach, sich zu gewöhnen. Das ist wirklich ja, so. In der Realität, wir sind nur dann zufrieden, wenn wir auch die Menschen wie wir zusammen sind. Klar, sehr gut, Sonu, da hast du recht. Und dann macht eigentlich das Zusammensein auch großen Spaß. Wir langweilen uns einfach nicht. Auch wenn wir nichts
machen, wir sehen einander, wir sagen einfach ein kleines Hallöchen, das reicht. Wir brauchen nicht eigentlich große Sachen, einfach ein Lächeln. Ja, das ist genug. Okay, noch jemand? Ein Haus. Jemand hat gesagt, dass mein Haus ist mein Lieblingshaus. Natürlich, wir alle lieben unsere Familienmitglieder, wir lieben unser Haus, was wir also schon haben. Wir haben auch keine andere Auswahl. Und vielleicht wir sind damit zufrieden. Und so sollten wir auch sein. Nur dann fühlt man auch zufrieden. Ansonsten bleiben wir unzufrieden und dann, das hilft nicht. Wir müssen auch damit zufrieden sein, was wir haben. Und immer auch vielleicht Neues haben wollen. Das ist auch okay. Ein Traumhaus bedeutet, wir haben vielleicht etwas im Kopf und wir wollen das verwirklichen. Irgendwann, wenn ich das leisten könnte, wenn ich genug Geld habe, wenn ich vielleicht das schaffen könnte. So versuchen wir Menschen und erreichen wir solche kleine, große Ziele im Leben. Klar, gerade haben wir auch eine neue Person, Disha auch. Herzlich willkommen, Disha. Toll, dass Sie auch mitmachen. Gut. Und noch jemand? Bitte schon, Freunde. Hallo. Ja. Ja, ich möchte auch etwas sagen. Ich denke ab und zu, ich werde arbeiten 10 oder 15 Jahren. Dann werde ich ins Dorf gehen, da wohne ich und da ich pflanze viele Pflanzen und anbauen und verbringe Zeit mit meiner Familie. Klar, aber zuerst Job. Die Familie will, dass du Karriere machst und dann ist die Familie auch zufrieden. Wenn du jetzt zurück nach Hause gehst und sagst, nein, mir gefällt hier nur, ohne Job würde ich hier bleiben, die Familie kickt vielleicht. Ja, das solltest du auch nicht vergessen. Irgendwie muss man was schaffen oder vielleicht etwas so planen, dass von zu Hause kannst du arbeiten. Aber Arbeit sollte momentan im Zentrum sein. Arbeit macht das Leben schön und süß. Das solltest du auch nicht vergessen. Ja, natürlich. Ja, ich werde nach 10 oder 15 Jahren. Ja, aber diese 10, 15 Jahre danach, aber du musst hier auch was realistisch vielleicht planen. Gut, sehr gut, aber das ist ja toll. Wir sollten solche Gefühle haben, dass wir auch zurück irgendwann nach Hause ziehen. Ich denke, wir haben schon genug geredet. Vielen lieben Dank, Freunde. Es ist wunderbar, immer mit euch zu reden. Einfach ein Thema. Also großes Thema, kleines Thema, ist uns egal. Aber das ist wirklich so toll. Einige Freunde wollen eigentlich jeden Tag etwas sagen, aber dann sie denken, ja, ich bin nicht sicher, mir das ist richtig, ich sprechen werde, was werden die anderen denken? Andere denken gar nicht eigentlich. Alle denken für sich, ob ich spreche oder nicht. Also Freunde, Sie sollten irgendwie Ihre Beiträge mitmachen, zum Beispiel etwas sagen, ja, da haben Sie recht. Oder mindestens sagen Sie, ja, Shubham, du hast wirklich gut gesprochen und ich bin auch ganz deiner Meinung. Also diese kleine, Redewendungen oder Phrases, können Sie etwas sagen. Oder mindestens guten Tag, etwas sollten Sie sagen. Dann kommen Sie weiter. Ansonsten verbessern Sie trotzdem auch hören, aber sprechen beherrschen Sie nur, wenn Sie selbst sprechen. Vielen lieben Dank, Freunde. Wir treffen uns dann jetzt am Montag wieder. Dankeschön. Ich hoffe, dass Sie Ihr Traumhaus verwirklichen.
Wiedersehen, Freunde. Ja, bis dann. Tschüss.